Sei gegrüßt, mein Freund. Dich habe ich ja schon lange nicht mehr gesehen. Hallo Milton, es ist viel passiert, seit wir uns das letzte Mal trafen. Ich würde dir gern alles erzählen, doch im Moment ist keine Zeit dafür. Ich bin in Eile. Milton, ich brauche deine Hilfe. Um was geht es? Wie kann ich dir helfen? Lass uns irgendwo hingehen, wo es nicht so viele Ohren gibt. Wie du meinst. Folge mir. Nun sprich. Worum geht es? Ich brauche die magische Energie des Erzhaufens und ich halte es für unklug, die anderen Wassermagier danach zu fragen. Du scherzt. Die Zeit des Scherzens ist vorbei. Ich meine es todernst. Ich habe Xardas, den Dämonenbeschwörer, getroffen. Ich handle in seinem Auftrag. Xardas? Langsam machst du mir Angst. Niemand hat mit ihm gesprochen, seit er das alte Lager verlassen hat. Ich schon. Wofür benötigst du die Energie des Erzhaufens? Ich will sie auf dieses Schwert hier übertragen. Wow. Was für eine Waffe. Es trägt den Namen Uriziel. Xardas gab mir diese magische Formel, um den Transfer zu vollbringen. Du musst sie aussprechen, während ich Schwert und Erz in Kontakt bringe. Es sieht so aus, als ob ich diese Zauberformel nur herunterlesen müsste. Aber wir werden ernsthaften Ärger mit Saturas und den anderen Magiern bekommen. Das Risiko müssen wir eingehen. Es ist wirklich sehr, sehr wichtig. Wichtig für alle Bewohner der Kolonie. Ich verstehe nicht. Es wird uns alle hier rausbringen. Du musst mir vertrauen. Einverstanden. Nach all dem, was du bereits für uns getan hast, besitzt du mein Vertrauen. Außerdem scheinst du auch das von Xardas zu besitzen. Triff mich unten beim Erzhaufen und zu keinem ein Sterbenswörtchen. Gut. Wir treffen uns beim Erzhaufen. Bis dann. So, es klingt noch neuen Ärger. Wenn ma den Erzhaufen von die annern benutzen. So, wie geht's denn obi? Er rennt do obi. Ach, do hinten. Schaue ma mol do obi. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern kann. Immer wieder diese. Wenn du meinst. Wahrscheinlich hast du recht. Man muss eben aufpassen, was man noch erzählt. Erzbrocken. Gequatscht wird viel. Ach, do hammer'n. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Der Oma schaut so komisch aus. Aber egal. Jetzt, wo is Milton? Wenn du meinst. Ich hör nicht mehr auf das Gefasel. Aber behalt's für dich, muss nicht gleich jeder wissen. Ach, do is er. Ich halt mich da lieber raus. Hast du das Schwert und die Zauberformel? Hier, nimm die Zauberformel. Bist du bereit? So bereit, wie man für solch eine Wahnsinnstat nur sein kann. Dann kann es ja losgehen. Tja, das Video wird wieder net gezeigt. Kapitel 6. Die Hallen des Schläfers. Es ist vollbracht. Unglaublich. Der unscheinbare graue Edelstein schimmert nun bläulich. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Das ist ein gutes Zeichen. Die magische Energie des Erzhaufens scheint tatsächlich in das alte Schwert übertragen worden zu sein. Aber unsere kleine Aktion hier scheint etwas Aufmerksamkeit erregt zu haben. Du solltest dich am besten direkt hier heraus teleportieren. Was wird aus dir? Mach dir um mich keine Sorgen. Ich werde mir schon was einfallen lassen. Geh jetzt. Immer wieder dieselbe Leier. Könne mer uns eigentlich ins oide Lager Magie zu Ehren. teleportieren? Wir sehen uns. Wie hammer den Teleportstein kriegt? Hey, du! Hey, du! Was machst du hier? Geh, oder ich ruf die Wache. Ich hatte mir fast gedacht, dass es jemand durch das Pentagramm versuchen würde. Aber im Gegensatz zu diesem verräterischen Schmied Stone brauchen wir dich nicht mehr. Du hast da drinnen nichts zu suchen. Wo ist Stone? Hinter Gittern. Aber dafür wirst du gleich unter der Erde liegen. Schnappt ihn euch, Jungs, und macht ihn kalt! Moment einmal. Was hast du mit der Waffe vor, Mann? So, was hammer jetzt für e Problem? Auf jeden Fall haben die alle was gegen uns. Ja, verschwinde. Ach, wir sehen aber nix. Tja. Und wir haben also so super gespeichert. Also den ganzen Unsinn nochmal von vorn. Sei gegrüßt, mein Freund. Hallo Milton, es ist Milton? So, das überspringen wir also. Nun sprich. Jetzt. Weil wir wollen ja das Let's Play irgendwann mal zu Ende führen. Es ist. So, obbi geht's. Das passiert mir nicht nochmal. So, das war nicht so gut. Aber was für dich, muss nicht gleich jeder wissen. du meinst. Ich halte mich da lieber raus. Solange ich damit nichts zu tun habe. Aber wahrscheinlich hast du recht. Ich halte mich da lieber raus. Ich höre nicht mehr auf das Gefahr. Solange ich damit nichts zu tun habe. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Kann schon sein. Ich halte mich da lieber raus. War nicht besonders schlau. War klar, dass das Ärger gibt. Ich halte mich da lieber raus. Manche lernen eben gar nichts. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Vielleicht sollt ma nochmal Zweihandwaffen lernen. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Aber da dürft ma ins neue Lager nochmal schauen. So, Milton. Jetzt mach einmal. Hast du das Schwert und... So, überspringen wir. Es ist... Muss nicht gleich jeder wissen. War nicht besonders schlau. Kann schon sein. Früher wäre das ganz anders. Nicht alles glauben, was man hört. Das ist ein... So. Obwohl, wir sind ja im neuen Lager. Aber da haben wir uns ja grad unbeliebt gemacht. Das passiert mir nicht nochmal. Das ist wirklich nicht mein Problem. So, und jetzt speichern wir. Nicht, dass uns das nochmal passiert. Das passiert mir nicht nochmal. War doch klar, dass das Ärger gibt. Kann schon sein. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Feuermagier. Schauen wir mal zu denen um. Hey, du! Hey, du! Was machst du hier? Geh, oder ich ruf die Wachen! Ich hatte... So, das überspringen wir. Und dann hauen wir gleich mal ab. Dein Glück. Aber ich hätte dir auch gerne die Fresse poliert. Klarer Sieger, würde ich sagen. Feigling, komm zurück! Aha, was machen die da? Ah, der ist aber nervig, oder? Oh, Scheiß. Ding denn mal. Das wirst du noch zu spüren kriegen, Bastard. Hat die haben noch nicht nur. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Wer noch? Oh Mann. Und am besten ja alle auf einmal. Und am besten tut er grad das, was er nicht soll. So. Der hat immer noch nicht genug. So, ist er zur Ruhe. Na?